Vielleicht einmal drauf. Trotzdem. Kannst du machen. Och, ist das ein Apparat. Tu, was du nicht lassen kannst. Dir steht alles frei. Der den Christbaum stehen stolz. Zwei Pferde aus lackierten Holz. Die schaut er an, er weint und spricht. Solche Pferde wollte ich nicht. Und wenn die heulen stimmen. Es war einmal ein blondes Hübsche. Das bettelte so wunderlich. Mama, ich schenke mir ein Pferdchen. Ein Pferdchen wäre mein Paradies. Gut, da ratest du ja die Eltern überlegen, was sie machen. Darauf erhielt der kleine Mann. Ein Schimmelpaar aus Marzipan. Da schaut er in ihr weint und spricht. Solche Pferde mag ich nicht. Mama, sie schenkt mir ein Pferdchen. Ein Pferdchen in das Paradies. Mama, die solche Pferde wollte ich nicht. Es weihnachtet sehr. In Stadt und Land, überall weihnachtet es. Sogar in Berlin, in dieser Stadt. Aber wie sieht's da aus? Ihr kennt doch alle das Lied. O du Fröhlicher, o du Seliger. Ja, aber da sieht's das so aus. Der Winter kam ins Land. Der Winter kam ins Land gezogen. Und seine Bitte ward erhört. Da kam das Christkindlein geflogen. Und brachte ihn was im Kerl. Thank you.
sagen wir. Und aus der Küchen ward ein Mann. Da hielt man sich dicht an den Fenstern. Von Haus ein herrliches Gespann. Was ist da passiert? Vor einer Funkerkorte steht. Da ist auch sowas. Vier Pferde reich geschmückt und rein. Rein und schön. Beides kommt auf dasselbe raus. Sie fuhren ihn. Sein armes Mütterlein. Sie fuhren es. Sie holten ihn. Ist, da fiel ihm seine Kindheit ein. Da sprach das Kind in dem Mannesalter dieselben Worte, als er diese Bescherung sah. Und das Pferd, was einst ein Fohlen war, nun an der Kutsche steht, gequält und gepresst. Schenk mir ein Pferdchen. Ein Pferdchen warm im Paradies. Mamazzi. Was ist das? Der Engel, der seine Flügel verlor. Heute lachen sie, morgen weinen sie. Der Engel, der seine Flügel verlor, stand weinend abends am Himmelstor. Doch sie ließen ihn nicht rein, denn er durfte kein Engel mehr sein. Was ist das? Ein Zigeuner, der war ich verloren. Guten Abend, guten Nacht, in aller Andacht. Thank you.
einem Traumparadies. Das rote Gebirge heißt Johannes Brahms.